Konrad Ferdinand Meyer. Nachtgeräusche. Melde mir die Nachtgeräusche, Muse, die ans Ohr des Schlummerlosen fluten. Erst das traute Wachgebell der Hunde, dann herabgezählte Schlag der Stunde, dann ein Fischerzwiegespräch am Ufer, dann nichts weiter als der ungewisse Geisterlaut der ungebrochenen Stille, wie das Atmen eines jungen Busens, wie das Murmeln eines tiefen Brunnens, wie das Schlagen eines dumpfen Ruders, dann der ungehörte Schritt des Schlummers. Konrad Ferdinand Meyer. Nachtgeräusche. Gelesen von Helga Heinold.